Vater, ich will nicht, dass du Jim ohne Grund verdächtigst. Ich verdächtige ihn nicht. Jetzt mag ich es lieber, wenn sie groß und stark und üppig sind. Mit schönen, prallen Brüsten. Da hörst du's, meine liebe Josie. Deutlicher hätte es ja nun wirklich nicht sagen können. Allerdings, du bist der charmanteste Lügner, der rumläuft, Jim. Was sagen Sie da? Ich bin nicht hergekommen. Sie sind nicht hergekommen. Ich sage doch, ich bin nicht hergekommen. Stopp, aufhören. Jetzt wird's uns allmählich zu bunt. Wenn Sie das nochmal sagen, schicke ich meine Tochter los, dass sie die Irrenanstalt anruft. Mir reicht schon lange. Verdammt nochmal! Fühlen Sie Ihr loses Mundwerk. Aber was hat denn sein ganzes verlogenes Geschwätz damit zu tun, dass er sein Wort bricht und die Farm verkaufen will? Gar nichts. Jetzt gehst du also morgen Abend wieder zum Broadway zurück? Morgen Abend? Ende der Woche kommt er hin. Phil hat wohl die Termine durcheinander gebracht. Ich hab's nicht von ihm. Komm. Komm mit. Ich muss nur dafür sorgen, dass du vor Sonnenaufgang verschwindest. Das darf ich nicht vergessen. Klar, Baby. Was glaubst du, warum ich hergekommen bin? Verdammt nochmal. Nein, so war's nicht, Josie. Aber ich hab's drauf ankommen lassen, weil ich dachte, es macht dich glücklich. Geh ins Haus. Und dann ist es dir egal, wie. Und lass dich hier nicht blicken, bevor er weg ist.